Leica M EV1 ist die erste Leica M-Serie-Kamera mit einem elektronischen Sucher und das ist so gut. Der Ursprung hat die Kamera in Leica 1, 2 und 3, wo man Objektiv noch aufgeschraubt hat und mit einem Sucher hat scharf gestellt, mit einem anderen Sucher hat zielt, also gefüttert. Seit 1945 ist das jetzt der Messsucher, ein kombinierter Glassucher, wo man scharf stellen und sein Motiv finden kann. Leica beweist einmal mehr, dass man Ursprung und Technik perfekt kombinieren kann. Und darum passt das EVF, also elektronischer Sucher, auch so gut in die Kamera. Es ist ja effektiv eine Weiterentwicklung vom Messsucher. Ich feiere das mega. Wie so viel habe ich mit einer Kuh zu Leica gefunden und der Beratung vom Foto Zumstein. Und dort hatte ich schon gern ein EVF und schätze das auch sehr. Gerade wenn man mit offenblendigen Objektiv arbeitet. Zudem kann man sich auch das Menü oder die Bildrückschau im EVF anschauen, was gerade in sehr hellen oder dunklen Umgebungen super sinnvoll ist. Ich finde der Messsucher ein wahnsinnig eindrückliches Instrument. Und es fühlt sich einfach auch super an, mit einer M mit Messsucher zu fotografieren. Ich freue mich jetzt aber sehr, dass es eine weitere Version gibt, wo all die, die so ein elektronisches Display im Sucher feiern, auch abholt. Kommt ihr doch die Leica M EV1 mal beim Foto Zumstein im Laden anschauen. Bis gleich!